Ja, meine Farbe ist ja voll unsymmetrisch. So wie sein Gesicht, Alter. Dann baue ich sonst jetzt noch so eine vierte Farm hin, oder nicht? Es stresst mal nicht, du stressst immer, Alter. Bei OneBlock ist immer so ein stressiges Projekt. So. Nur wegen dir. Ja. Die Frage ist auch, was willst du heute in der Folge machen? Aufnehmen. Ja. Nein, Aua. ich weiß auch nicht. Ich lasse random mal auf mich zukommen, weil ich weiß gar nicht, wo ich bin da. Eigentlich. Ich bin schon so lange nicht mehr da gewesen. Ich gehe sogar so zu den Fisch ins Wasser. Ich weiß gar nicht, wo ich bin. Wow, die scheiß Spinnen gehen mir auf den Sack. Gell? Ja, die Es kützelt dir die ganze Zeit, Alter. In den Ohren, Alter, übel. Nicht in den Ohren, auf dem Sack. Im Sack. Die Spinnen gehen mir so auf den Sack, Alter. Aber habe ich gern, wenn es ein bisschen kützelt. Oh, jetzt habe ich mich, glaube ich, gerade eingeschissen, Digga. Eben, es läuft, Leute, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft OneBlock nach einer halben Ewigkeit. Zusammen mit dem Silvi HD. Moin, moin. Du, wann kommt OneBlock? Jetzt kommt OneBlock. Und zwar, was ich noch nicht gezeigt habe, ich habe mich müssen neu orientieren auf der Insel. Ich habe keine Ahnung mehr, was wo ist. Aber dort sind Tiere. Die sind crazy, Alter. Die kann man mal noch vermehren. Mache ich dann noch. Und was ich noch nicht gezeigt habe, da ist ein Loch im Boden. Und das hat eine ganz besondere Bedeutung. Da kann man nämlich runter jumpen. Jetzt habe ich schon gemeint, du, das ist irgendwie ein Skelett-Creeper. Weiß auch nicht. Und dann kann man da nicht mit der Hand am besten, sondern mit dem Schwert, dass man alle mitnimmt. Schön XP und Alter, ich stimme jetzt nicht du an. One. Das müssen wir dann irgendwann, wenn wir Eisen haben oder so, Crap, müssen wir das verbessern. Aber von Zombies können wir ja Eisen gedroppt bekommen. Und da Willst du wird erzählen, irgendwann wieso noch kein OneBlock bekommen ist? Aha, ja, das können wir auch noch machen. Also zuerst ist es losgegangen mit LAP. Haben wir beide. Ah, ich habe LAP gehabt und für alle, die nicht wissen, was das ist, ungebildete Menschen. Nein, das sind Lehrabschlussprüfungen. Und ich Das bin sind jetzt. Gib mein Seil wieder hin. Und ich bin jetzt kein. Aha. Bitte. Please. Ich bin jetzt kein Lehrling mehr, sondern ich bin jetzt Arbeiter. Sackt meine Kamera ab? Ah, da. Nein, sackt sie nicht. Und. Ah, es hat sich einiges geändert übrigens. Das muss ich auch noch sagen. Ey, es ist so viel passiert in dieser Zeit. Es hat sich einiges geändert. Mein Hintergrund ist anders. Ich habe mein Zimmer ein bisschen umgestellt. Ich weiß nicht, Sicher vielleicht ist kommt jetzt Nacht am 4, oder? Normal, Zimmer umstellen. Immer irgendwann zur Nacht. Jetzt wird's in der Nacht, wenn du denkst, du willst schlafen, hast du Ja, kommen aber genau. beste Ideen. Und ich habe einen neuen Stuhl, wie man das schon sieht. Und der leuchtet, Alter. Sieht man Du das? Huan. Du Huan. Ah, warte. Etwa so einer. Wow, hä? Aber das ist eigentlich, rot ist eigentlich Kampfszene, Kampf, wie sagen wir denn? Kampflesbe. Kiste! Genau. Und wegen dem mache ich jetzt auf grün für OneBlock. Weil der OneBlock ist eigentlich auch grün. Oha. Mashallah! Ja, der OneBlock Also, ist wir schon kommen grün. gerade richtig, Jetzt ist er wir kommen braun. gerade richtig Gras über. Ich schwöre, weißt du, geil. Aber ja, und dann Ich ist hätte schon wollen das Gras vornehmen, aber dann ist mir gerade aufgefallen, das dürfen wir nicht auf YouTube zeigen. So, never mind. Biggie! Ich habe noch nichts gemacht. So, also, ich habe ein LAP gehabt. Der Silvan hat Teilprüfungen, Zwischenprüfungen gehabt. Genau. Du bist also immer noch Lehrling. Du Hurensohn, Genau. Alter. Und Ich muss wieder etwas essen. Kenn ich in Afrika. wenn das Rost runterkommt? Habe ich angeleint, Mann. Ja, aber wenn es da runterkommt? Ah, wo soll's runtergumpen? Da. Oder Bro, da. das Rost. Oh, Alter, du bist so ein Hartz IV im Fall. Und nachher war es folgendermaßen gewesen. Dann habe ich meine Lehre abgeschlossen. Ist noch etwas zwischendrin gewesen, zwischen LAP und Lehrabschluss? Ja, ich bin mal noch. Du bist mal noch in die Ferien, oder ist das nachher gewesen? Nein, das war nicht später gewesen. Aber mal, stimmt, ich bin noch in die Ferien. Stimmt, ich habe ja noch Überstunden gehabt. Ich habe noch 6 Wochen Ferien gehabt. Die habe ich noch Und genommen. eben, sie sind zuerst in die Ferien, dann bin ich Und in der Ferien gewesen, nach der Teilprüfung. Wir sind ja die Sommerferien gekommen. Und dann ist die Lehre fertig gewesen von mir und ich habe gedacht, ich nehme mir jetzt eine Auszeit. Und ich habe 2 Monate frei genommen und einen Monat davon bin ich auf Rom gelaufen. Und nicht auf Rom. Was laber ich schon wieder für einen Scheiß, Digga? Ich bin von mir daheim auf Italien gelaufen bis ans Meer. Wir haben einfach gesagt, so weit, dass wir kommen. Und das Projekt kommt dann auch noch auf YouTube. Das bin ich. Oh, Wasser! Auf YouTube. Wir haben ja unendlich Wasser, du Idiot. Ja, okay, easy, dann rühren weg. Nein, sie können wir brauchen. Kinder in Afrika don't like that. Und dann ist es so gewesen, dass was ist denn gewesen? Übrigens, ich glaube, Ich wir bin nachher laden, in die Ferien. ich glaube, wir laden One Block erst auf nach Rom, oder? Weil ich Rom starte am Samstag. Der Samstag? Ja. Perle, bin nicht um. Nicht? Nein. Oh Mann. Oh, Enderman! Enderman, Enderman. Zwei sogar. Oha. Also, auf jeden Fall ist dann der Silvan noch in die Ferien. Und dann ist natürlich. Ey, was ist jetzt los? Ja, die brechen aus. Dann hat Chrome gestartet. Das sind drei Endermans. Dann hat Minecraft Chrome gestartet und dann haben wir gesagt, ja komm, machen wir es einfach, wir laden es jetzt nach Chrome auf. Jetzt ist er verscheucht mit deiner Hässlichkeit. So. Und dann, ja, ist das halt so gewesen und jetzt startet Minecraft One Block wieder. Und ich renne auf der Insel um und habe keinen Plan, was ich soll machen. Ich tu mal. Yo, ich brauche mal Hilfe. Wieso ist der mad auf dich? Das ist gar nicht mad. Ah, mal, jetzt ist er mad. Du bist so ein Idiot. Wir brauchen Enderperlen, wenn wir ins End wollen. Ich weiss nicht, ob wir da in das End reinkommen. Da gibt es safe ein End. Also sonst bin ich enttäuscht. Ja, keine Ahnung. Ja, nein, ja, macht vielleicht schon Sinn, dass wir das. Hä? Alter, Hat's macht gelaggt? vielleicht schon. Ja, es laggt ab und zu. Es laggt ab und zu, aber es macht vielleicht schon Sinn, dass wir Minecraft One. Hä? Oh, neues Kapitel. Ah, das ist der Villager gewesen, oder was? Ja. Ja, ich glaube, geh glaub mal die Mobfarm ausleuchten, Alter. Und Wasserbuckets. Ah. Ja. Ah, weil das ist Trash, Ja, Alter, für meine eben, Ohren. Nachher hatte ich noch Saisonabschluss gehabt von Leichtathletik. Also nein, besser gesagt, Saisonhöhepunkt dahinter. Mit der SM. Hat er seinen Höhepunkt gehabt? Ja, das, was deine Freundin bei dir nie gehabt hat. True. Ja, Traurig, aber wahr. Wir sind irgendwie immer aneinander vorbei. Wenn ich mal Zeit hatte zum Aufnehmen, hat er keine Zeit gehabt. Und Ja, eigentlich habe ich immer Zeit gehabt, weil ich bin arbeitslos und er hat eigentlich nie Zeit gehabt. So ist das, so ein Ding ist das. Dann, wo ich ihm geschrieben habe, hat er irgendwie doch keine Zeit gehabt. So ein Und Scheiß. letztens steht er einfach mit dem Gabriel um 2 Uhr morgens vor meiner Haustür. Ah ja, stimmt, das war auch noch gewesen. Und letztes Mal bist du einfach zu mir gekommen, mitten in der Nacht, wo wir Ah, nachher ja, weg stimmt. sind. Und nachher ist mir eingefallen, dass er am nächsten Tag Rekrutierung Dort hat. hatte ich am nächsten Tag Rekrutierung gehabt, das war auch noch gewesen. Also die nächsten 2 Tage. Ja. Und ja, jetzt chillig, chillig, oder, würde ich sagen. Stimmt, aber jetzt muss ich dem vom Gabriel schreiben, dass ich Minecraft Chrome gar keine Zeit habe. Dann muss er allein anfangen, Alter. Ja. Sonst mache ich mit dem Gabriel das Team, du kannst mit dem Silas machen. Nein, Alter. Ja gut, das ist eigentlich easy, weil wenn du eh in der ersten Folge wieder stirbst, dann macht es ja nicht aus. Ja, eben. Ja, wenn du mir jetzt eine. Nein! Absoluter Minecraft-Boss, Digga! Ich glaube, das ist so der Grund gewesen, wieso bis jetzt kein weiteres One-Block gekommen ist. Ja, wir haben einfach schlicht und ergreifend haben nie beide Zeit Zeit gehabt und zwischendurch eine Folge aufnehmen hat halt auch keinen Sinn gemacht, weil ja, macht doch keinen Sinn, aufladen und nachher dieser Woche wieder nichts aufladen und dann Ja, das haben wir uns auch gesagt gehabt. Haben wir uns das gesagt gehabt. Ah ja! Aber das ist nice, weil wir haben Der Scheiß ist nice! Oder der Scheiß ist heiß. Oder der heiße Gar Scheiß ist nice. Der heiße Scheiß ist nice, Alter. Ganz geil, wenn das WC frei jagt, wenn du reinschießt, weil es so heiß ist. Hä, das passiert mir jedes Mal. Aber nicht, weil es heiß ist, sondern auch, weil. Weil du so viel Druck hast. Ja. Also es verjagt das WC Weißt nicht, es gibt ein ganzes Loch durch. Weißt du, gerade ein schönes Loch. Die meinen immer, ich habe eine Kernbohrung gemacht in meinem WC. Jetzt muss ich kurz WC flicken. Weißt du, in anderen Ländern ist die Tradition, dass du Amboss in die Luft aufjagst. Sirizio sprengt einfach sein WC, wenn er reist, geht schiessen. Normal. Es kann sein, dass jetzt, ah, meine Katze miaut, Digga. Ja, will ich sagen, im Hintergrund höre ich eine Pussy. Muss das nicht sein. Oh! Ah! Ah, ich bin jetzt da, holt mich hier raus. Aber das Ja, was mache ich jetzt? Das triggert mich auch. Was triggert dich? Die Katze. Und ich bin da innen und komme nicht raus. Und etwas sieht mich. Ah! Halbes Herz. Oh. Moin. Ich gehe kurz meine Katze rauslassen, man kennt ihn. Übrigens, das triggert ja. Was? Ah, dass du die scheiß Dings trinkst, Alter. Wer trinkt aus einem fucking Krug, Alter? Kein Geld für das Glas. Du hast noch so viel, wenn du im Mac bist, hast du safe ein McDonalds Glas daheim. Er hat mir nicht mal zugelassen, mashallah. No shit, Sherlock. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer und sonstige Genders, geniessen einfach die Ruhe, weil die werden das sonst nie mehr auf dem Silizium seinen Kanal haben. Weil der Spaß immer seine Fresse aufreißt. Absoluter Minecraft-Boss, Digga! Ah, saftig, Alter. Ich sammle alle die Items ein, Alter. Ah. Die Whisky schön rausgelassen, perfekt. Hä, wieso Whisky lässt du rein? In der Tat. Ja, kommt drauf an. Wenn am Samstagabend ein bisschen zu viel war, Alter, dann lässt du ihn wieder raus. Wait a minute. Das ist nicht so ein schönes Gefühl. Sag's euch, wie es ist. Hey, So, liebe Kinder, gönnt. Weißt du, einen schönen TZK? Taktische Zwischenkotze. Genau. Geht verantwortungsvoll mit Alkohol um. So wie ich nicht. Geht verantwortlich. Geht verantwortlich. Sind verantwortlich für euren Alkoholkonsum. Geht verantwortungsvoll mit dem Alkohol um, lernt und nicht weg, sondern trinken ihn lieber. Nö. Ah, da ist das Skelettgedöns. Das sind meine XP. Ah. Nein, das machen wir nicht hier, ne? Nee. Ich brauche Törtschlis. Sind wir im fucking Landwirtschaftssimulator, Alter? Ja. Wie bist du jetzt auf das gekommen? Ja, Alter, ich habe da nur fucking Erden und Schöfli, die spawnen. Du hast das System gehackt. Das hättest Ich du weiß eigentlich nicht nicht, können herausfinden. Nein, jetzt nicht etwa 2, ich würde sagen 2 Kilo, 2 Stacks Grasblöcke. Ah, ja, habe ich bei mir auch daheim, Alter. Es sind insgesamt etwa 200 Kilo. Polizei haben gehört, Alter, schon wieder das Chick. Polizei, kann mich mal, Alter. Schon? Sag, wie ist. Sagen wir so, wie es ist. Ah, ich höre auch Bitch, Alter. Ja, aber ich glaube, das haben wir vorher gar nicht fertig gesagt, der Satz. Auf jeden Fall, ja. Der Satz? Habe ich mich mal entschlossen. Der Satz. Wer ist jetzt? Der Setzling. Nein, ich will sagen, der Satz. Nein! Ich habe alles verloren. Außer die Ehre. Die hast nur du verloren. Ah, immer schön mit dir aufzunehmen. Oh! Ja, Ehre genommen, Alter. Alarm! Ah, zum Glück. Alarm! Zum Glück ist er im Wasser explodiert. Dreckiger Hurensohn. Ey, du, ist eigentlich im Doppelbrief drin? Ey, die Gruppe kommt rauf! Die Gruppe kommt rauf. Alter, jetzt zuerst mal zwei. Alter, zuerst mal zwei Eimer zerstört, Alter. Ah. Zum Glück haben wir jetzt wieder einen bekommen. Ah, du bist doch so ein Hu. Oh, ups. Ich habe einfach eine Kiste, wo wir. Hello there. Oh, ein Creeper! Oh man. Ich wollte die Mobfarm entschleunigen. Ja, reingumpen, Fackeln haben. Ja, hat super funktioniert. Der Creeper hat mich right wieder rausgegeitet, Alter. Aus meinen Gumpen dort, ey. Alter, geil, es gibt Stein. Das ist ganz geil. Alter, jetzt gibt's aber gerade ein bisschen Stone, Alter. Da bist du fast ein bisschen Stone wir einen weg, Alter. Zuerst gibt's Gras, nachher sind wir stoned, Alter. Jetzt gibt's sogar noch Kohle. Ey, wir verdienen Ja, gib Geld. Kohle, gib Kohle! Kohle. Du Hundesohn. Da, schau, Alter, ich zahl's dir aus. Deine Anwesenheit. Oha. Oh, die Eimer sind noch da. Ja, Ehre. Ah, sonst hätte ich dich schon fast wollen hauen. Ja, ich wollte Muss dich ich eigentlich ehrlich immer sagen. hauen. Das ist so ein Ja, du, Permanentes. letztes Mal ist es nicht dazu gekommen, wenn du in Chrome schon früh stirbst. Hey, Tiny, you gonna clean his windshield? I'm not. Das wär's gewesen, ihr huere Gummeli Stunkis. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder, Oh, wenn es moin, heisst sind Minecraft Chrome. Und schaut unbedingt beim Silvan vorbei. Und ich wünsche Wir euch. sind die Leute da. Hebt komm den wieder. Hebt den Latz, Alter! Was ist das? Telefon folgt da, oder was? Wir sind nicht, Wer wird Millionär? Da kann man nicht einfach Telefon-Joker nehmen die ganze Zeit. Mach schnell! Ich bin am Telefon. Ich bin auch am Telefon mit deiner Mutter, Alter, aber. Ja, auf jeden Fall, ich wünsche euch weiterhin einen guten und tschüss. You better